Hi Leute, und ihr seht schon, vor mir steht ein Karton. Heute ist ein ganz besonderes Video. Heute ist New Bike Day. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich konnte es mir nicht ganz verkneifen, da schon mal reinzuschauen. Ich wollte einfach wissen, wie die Farbe aussieht. Genau, aber das heißt, wir bauen heute ein neues Bike auf. So, dann packen wir das gute Ding mal aus. Sieht so geil aus. Rad. So spannend. Ja, und jetzt kommt schon der geile Moment. Ich würde sagen, let's go, Alter. Alter, das sieht so fett aus, oder? Ja, jetzt haben wir das hier durchgeführt. Da werde ich dann noch einen Rahmenschutz unten hinkleben, aber das Vorderradkabel interessiert jetzt gar nicht mehr bei Barspins, Tailwhips, Switch and Whips und so weiter. Genau. Ja, jetzt ist es so gut wie fertig, also ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Ich bin ein bisschen sprachlos. Das Bike sieht so geil aus, also die ganze Farbe und alles, ich lieb's einfach. Kann es gar nicht mehr erwarten, das zu fahren. Ich werde ziemlich sicher die Kurbeln noch tauschen. Ich teste jetzt erstmal, wie die funktionieren, aber sonst mache ich da noch die Descendant drauf. Und ansonsten, glaube ich, ist das Bike erstmal so, wie es auch gehört. Richtig geil. Am Ende gibt es dann jetzt noch ein kurzes Bike-Edit.